Hi, grüßt euch zu einem neuen Video bei mir auf dem Kanal Angelo macht Dinge. Ich bin der Angelo und das hier ist der Matthias. Mit dem bin ich heute mal unterwegs. Wir werden einen mega geilen Overnighter verbringen. Ihr merkt schon, da oben ist die Sonne. Hier ist es schön eisig. Heute Nacht sollen es so minus 5 Grad werden und ja, wir machen es uns auf jeden Fall trotzdem gemütlich. Wenn ihr das sehen wollt, mit dabei sein wollt, dranbleiben, es geht los. Ja, einen wunderschönen guten Morgen, liebe Leute. Ich packe gerade meine Sachen. Familie ist in Aufruhr. Wir fahren jetzt zu mir in den Wald. Da müssen wir ja 150 Kilometer weit fahren. Und da treffe ich mich mit einem tollen Menschen, vielleicht sogar auch zweien. Meine Familie, die geht zu meiner Mutter und dann habe ich Freizeit. Bin ja Papa und brauche zwischendurch auch mal ein bisschen Ruhe im Kopf und das geht für mich nur im Wald. Ja, ihr seid heute live dabei. Und ich wünsche euch viel Spaß beim Zuschauen. Bleibt dabei. So, bevor die Familie einsteigt und es laut wird. Ja, also wie eingangs schon gesagt, es geht jetzt los. Ich komme ja aus der schönen Kupferstadt Stolberg. Nördliche Voreifel ist das. Und ja, ich habe das Glück tatsächlich, viele wissen das schon, einige vielleicht nicht, vielleicht wenn du neu bist, dann weißt du es noch nicht. Ich habe das Glück, auf einen eigenen Wald zugreifen zu dürfen. Der gehört mir nicht direkt, der gehört aber meiner Familie. Der wird über die Jahre hinweg vererbt in Richtung meines Vaters. Und ja, ich darf diesen Wald komplett nutzen. Seit frühester Kindheit strome ich da rum. Ja, und dieses Wochenende wird es wieder Zeit. Es wird nachts so um den Gefrierpunkt, minus 3 Grad ist gemeldet. Das ist ja nicht mehr um den Gefrierpunkt. Aber tagsüber, ne, ihr wisst Bescheid, was ich meine. Wir haben so plus 3 bis minus 3 heute. Und ich habe einfach Bock auf ein kleines Feuerchen. Ich treffe mich mit dem Matthias. Ich weiß nicht, ob der Marvin auch dabei ist, aber das werde ich ja dann gleich sehen. Und wir werden einen schönen Männerabend verbringen, auf jeden Fall, egal wie. Wir werden uns wieder top beköstigen. Ja, das ist immer das Ziel. Feuerchen, damit wir uns Essen kochen können. Werden uns unsere Schlafplätze herrichten, werden viele Feuerholz machen müssen. Ne? Also ne, es ist kalt draußen, also brauchen wir Feuer. Ja, ich würde sagen, legen wir los. Geil, Freunde, es ist schön kalt. Wir sind am Platz angekommen und das ist auch nicht weit. Ne? Also wir haben hier schon wirklich, also das sind, bis dahin, da stehen die Autos, das sind 300 Meter, wenn es hochkommt. Ja? So, ne? Also hier eine schöne Lichtung davor, mega cool. Aber ich habe euch den ja schon im anderen Video gezeigt, diesen Platz. Hier soll es ja in Zukunft einige Buschkraftprojekte geben. Aber ihr kennt das, ne? Ich nehme mir immer so viel vor. Und am Ende des Tages bin ich halt nur ein Mensch, der hin und wieder einfach die Klappe ein bisschen zu weit aufreißt. So sind wir, oder? Ja, wir bauen jetzt unser Camp auf. Das dauert jetzt ein Stündchen. Ich guck mal, vielleicht lasse ich gleich noch ein bisschen die Kamera laufen. Aber ja, wir haben jetzt mittags. Wir müssen auf jeden Fall eine Menge Feuerholz machen. Wird ja schön kalt die Nacht. Ich gehe jetzt noch mal zum Auto und hole den Rest. Weil immer wenn ich hier bin, ich kriege irgendwie nie alles in meinen Rucksack rein. Das liegt aber ehrlich gesagt daran, dass ich immer viel und groß koche. Ja. Und dann nehme ich halt immer schweres Gerät mit. Naja, es wird definitiv geil, auf jeden Fall. Also ich glaube, wir machen uns nochmal Rehrücken, hatte der Matthias mitgebracht. Und ich glaube Roastbeef. Ja, wir werden überleben, auf jeden Fall. Machen es uns jetzt aber erstmal gemütlich. Wir bereiten gerade das Feuerholz vor. Und von unserem letzten Abend hier, von unserer letzten Nacht hatten wir noch Kienspan hier liegen lassen.
Danke, lieber Marius, an der Stelle. Und ich habe jetzt ziemlich viele schöne kleine Sticks, Maya-Sticks, daraus gemacht. Und es riecht hier so geil. Ihr wisst das ja, ne? Fatwood und so. Ah. Und es wird Zeit für ein Feuerchen, Freunde. So, Sodale. Das Setup steht. So können wir doch gut pennen heute Abend, oder? Wie sieht das aus? Bam. Jawohl. Das Setup steht. Feuerchen. Mattes ist am Schnitzen, beziehungsweise macht die Pelle vom Stock ab. Haben uns da noch so ein kleines Tarp aufgestellt. Aber es soll trocken bleiben. Das ist einfach nur, damit wir unsere Sachen noch quasi untergestellt haben. Ja, die Sonne und das Wetter ist heute der absolute Wahnsinn, ehrlich. Also gefällt mir richtig gut, richtig gute Laune. Und ja, wir machen uns jetzt quasi ein paar Hotdogs. Aber das Lustige ist ja, wir waren eben einkaufen und an dem Supermarkt, wo wir waren, die hatten auf einmal keine Hotdog-Brötchen mehr. Ja, weil ich jetzt keinen Bock hatte, noch woanders hinzufahren. Ich wollte ja in den Wald. Habe ich mir jetzt einfach Hamburger Brötchen genommen, so Hamburger Buns. Und ja, dann werden wir halt einfach 2 Würstchen da reinpacken und einfach irgendwie Senf und Ketchup und keine Ahnung, was da rein tun. Gürkchen. Und ja, wir legen los, wa? Jetzt so langsam habe ich Hunger. Du auch? Jo. Boah. Wird. Es wird. Aber nochmal, um das alles so einzufangen, das ist schon geil. Ne? Ja. Also wir haben hier die Pfanne schon stehen, müssen noch ein bisschen Feuerholz machen, aber da liegt Roastbeef und Rehrücken. Wir lassen es uns auf jeden Fall wieder mega gut gehen. Ja, ich würde sagen, let's go. Wir sitzen gerade hier und man führt dann ja so seine Gespräche. Ne? Und da ist uns mal gerade aufgefallen, also wir sind beides ja so Bürohengste. Und das Lustige an der ganzen Geschichte ist, wir haben beide kleine Kinder zu Hause. Und da haben wir gerade so drüber gesprochen, dass wir tatsächlich nicht so die Typen sind, die so... Kennt ihr diese Menschen, die so Duracell-Batterien in sich tragen? Es ist ja wirklich so. Am Ende des Tages, also es ist nicht so, als wenn ich mit meinem Sohn nichts unternehmen würde. Das ist ja Quatsch. Ne? So, aber das Lustige ist halt immer... wenn ich nach Hause komme nach der Arbeit, meine Frau, die geht auch noch Vollzeit arbeiten und dann sitzen wir abends da als Familie auf der Couch, gucken halt auch was Fernsehen und dann und manchmal denke ich mir aber auch einfach, boah, was sind wir Lullis, Alter, ne? So andere gehen jetzt noch, weiß ich nicht, keine Ahnung, joggen, spazieren, dies, das, jenes, ne? Also, wie ist das bei euch? Schreibt es mal in die Kommentare, das würde mich echt mal interessieren. Ich hätte gern echt mal ein bisschen mehr Hummeln im Hintern, ne? Ich bin ja erst 40, wie alt bist du? Ach nicht, 33. Ja, 33, aber das Ganze. Ja, aber ist bei mir auch schon gewesen. Ne? Also ich war auch Anfang 30 schon faul. Ne? Ja, also, ja, erzähl's mal. Ich finde es auf jeden Fall gerade ein spannendes Gespräch. Ja, ihr kennt das wahrscheinlich. Ne? Ihr habt ja sicherlich auch, wenn ihr mal mit einem guten Kumpel unterwegs seid, so etwas tiefgreifendere Gespräche. Das war gerade unseres. Ne? So, muss es ja irgendwie klappen, ne? So sieht's aus. Irgendwie muss es laufen, weil ich habe leider die Zwiebeln vergessen, ne? Ist klar, ne? Aber gut. Mahlzeit. Geht, wa? Lecker? Mega. Geil. Ich kann nicht essen.
Was ist da los? Der Sonnenuntergang. Wir haben hier alles im Griff. Feuerchen ist am Start. Ein bisschen Feuerholz müssen wir noch machen, aber schaut euch das an. Das ist das nicht geil.